Wir schenkten den alten Prophezeiungen niemals Beachtung. Wie Narren hielten wir an unserem Hass fest. Und wir kämpften Generation um Generation. Bis eines Tages Feuer vom Himmel fiel und der neue Feind über uns kam. Und wir kämpften Generation. Und wir kämpften Generation. Jetzt stehen wir am Rande der Vernichtung. Denn die Herrschaft des Chaos hat begonnen. Die Zeit ist abgelaufen. Sohn von Durotan. Kriegsgeschrei schallt empor im Wind. Das Erbe von einst entstellt unser Land. Und wieder droht in Gefahr. Durch Krieg. Kriegsgeschrei. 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Helden aber trotzen dem Schicksal und ziehen in den Kampf. Armeen der Sterblichen laufen blind in den Tod. Der brennende Schatten kommt, uns zu verzehren. Der brennende Schatten kommt, uns zu verzehren. Sammelt die Horde und führt euer Volk dem Schicksal entgegen. Ziehet zu mir! Der brennende Schatten kommt, uns zu verzehren.